Jungs, was geht? Ja. Hört man alles gut? Dann schnitzen wir uns gleich unsere Stöckle und Wir dann machen schnitzen wir gleich Essen. unsere Stöckle. Und zwar mit dem stumpfen Messer. Irgendwo gerade aus der Werkbank gezogen, weißt du? Irgendwo dort, was gar nicht liegen hätte Machen sollen. wir die Box. Da war's dann eine Schier. Wo ist Kelvin? Ja, das ist krass. Hier ist der erste Checkli. Mann, das ist... Oh! Das wird mein Stock. Ist ein bisschen moosig, aber das können wir Würstle abmachen. machen. Frische Luft, schönes Feuer, was gibt's Besseres? Das stimmt. Seht ihr hier den Meister am Ackern? Warte, dann komm mal nach hier hinten, komm mal nach hier hinten. Oh ja, ah ja. Alter, perfekt, Haken wir einmal in der Mitte durch. perfekt. Dem Mann geht gar nicht gut. Jetzt. Ja, yeah, top. Sehr, sehr gut. Macher. Serben vs. Waldbewerbung. Mein Auge! Das ist hier, wenn du hier das Würstel drauf machst und es ist hier gleich viel zu dünn, brennt das dünne Zeug ab und die Würstel knackt ab. Das Würstle. Würstle knackt ab, direkt ins Feuer. Scheiße. Boah. Ich gebe euch mal einen kleinen Zwischenstand. So weit bin ich, langsam wird's. So, langsam kommen wir der Sache näher. Jetzt noch ein bisschen verdünnen. Dann können die Würstchen schön dran rumlümmeln. Carli Manetti. So. Was sind's? Berner Würstle. Das sind ja doch so billig fliegt. Hä, was? Machst du das so, ey? Du bist so einer. Hart, hätte ich nicht erwartet von dir. Er war quer, er hat doch gar keinen Sinn. Seid mal ganz ehrlich, welche Art von Mensch seid ihr? Die Wurst quer auf den Stock oder gerade wie er? Das ist viel logischer. Er ist der gerade, ich bin der quere. Ja, deine wird runterfliegen, Alter. Wir werden sehen. Ja, das stinkt richtig gut nach Stockgott. Schön mal gut. Oh nein! Nein! Bitte nicht! Das gibt's nicht, Digga. Jetzt halt Ja, 3 für mich, 2 für dich. Jetzt werde ich auch zum geraden Schulter. Es ist noch in die noch in die Hälfte und da liegt's. Oh Mann, ey. Oh. Anna macht's ja richtig professionell, Alter. Alter, wie sieht denn das aus? Bin ich ein G? Anna wärmt erstmal auf, oder? Schön mit Holzgeschmack. Das Würstle wird, Jungs. Jungs und Mädels. Es wird. Jetzt bin ich auch dabei. Bester Mann. Hendrik Lamar Jackson. Willkommen. Du kannst ruhig noch laufen lassen, das sieht gut aus, ja? Zeig doch mal rein in die Cam, da unten sieht man. Fräsen. Düt. Und? Boah. Ist gut? Mhm. Aceton. ja. Aceton. Ja. Ich auch. Schnell. Krass. Speziranza. Speziranzi. Speziranzi. Für alles ist gesorgt. Guck mal, wow, ich kann so beide Flammen abernten. Das nennt man Professionale. Mädels, ja, lang und dünn oder klein und dick? Ja, so. Oder so. So, mach's noch weiter, dann hängt irgendwann durch. Zeig mal her. Aha. Lieber so. Sagt Stopp. Nein! Ich hätte gern. Oder wollt ihr so einen gerollten? Schießdreck. Plötzlich guckt meine Mutter zu. Schreibt's linke Rollen.
ist das gut. Alter. Jo, nicht so. Jo, nicht ins Feuer. Johannes, du musst ja ein bisschen die Hitze von oben mitnehmen. Nicht zu schnell, sonst isst du einen halben Teig, weißt du? Teig schmeckt gut, aber ich weiß nicht, mit Hefe, das tut am Bauch extrem weh. Muss gut durch sein. Ich glaube, nach dem dritten Stream sind wir gecancelt. Weil wir uns irgendwann wieder heimfühlen. Das muss voll hart sein, wenn du als Twitcher einen Permaban kriegst. Dann darfst du ja bei keinem Kollegen mehr im Stream zu sehen sein und alles. Wirklich? Ja. Du darfst gar nichts mehr. Nicht gesehen, nicht gehört, gar nichts mehr. Wer hat das schon mal? Hat das schon mal jemand bekommen? Flying Uber hatte das mal. Aber dann hat es aufgehört oder wie? Aber das ist, glaube ich, irgendwie geregelt gekriegt. Wenn du jetzt ein großer Streamer bist und juckt, also dann kriegst du ja bessere Kontakte. Hart, heftig. Ich finde heutzutage, finde ich schade. Ich gucke halt sehr gerne so Comedy-Filme an, wie Scary Movie oder zum Beispiel die Hochzeitscrasher und sowas. Und ich merke halt immer wieder, finde ich es traurig, dass die heutige Gesellschaft solche Witze nicht mehr zulässt, weil jeder sich direkt persönlich angegriffen fühlt. Das finde ich halt immer schade, dass jeder so empfindlich ist. Ja, Natürlich darf jeder empfinden, wie wir selber empfinden, aber dann, ja, das ist halt extrem. Also früher habe ich halt als Tränen gelacht das in solchen Problem Filmen. ist, heutzutage musst du jeden Satz 4-mal überdenken, bevor du ihn aussprichst. Naja. Weil du hast im Hinterkopf, oh, tritt es jetzt dem anderen jetzt so nah oder ist es zu persönlich? Ja, besonders als Streamer. Kann der mich jetzt in irgendeine Ecke dann drängen, weil Ja. ich das und das sage? Man muss schon zum Beispiel, wenn jetzt so ein Monte so eine Diskussion anfängt und ihm rutscht irgendwie ein Wort raus oder sowas, dann ist er halt immer gleich geschissen, weißt du, ich meine, obwohl es halt auch ein Mensch ist, wo Fehler macht oder wo manchmal was Falsches sagt. Genau. Ja. Warum wurde ich gerade so zum Sänger? Ich bin stärker wie du. Dein Würstchen kann abdrehen. Boah, ey, wenn du das machst, dann macht's ein Anakin unten im Arsch. Boah, guck dir mal die braune Stange an. Schau's dir an. Hey Leute, was geht? Das war mein erstes kleines YouTube-Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Eine kleine Zusammenstellung von mir und meinem Kollegen bei unserem Halloween-Stream. Und ja, wenn ihr nichts mehr von mir verpassen wollt, folgt mir gerne auf YouTube, Twitch, TikTok. Ich habe zum Beispiel Ende des Jahres eine kleine Reise nach Oslo, 5 Tage geplant, wo ich auch meine Kamera mitnehmen will. Und ja, ich hoffe, ihr habt noch einen schönen Tag und man sieht sich. Ciao!